Der Wald in Brandenburg ist, ich glaube, im Vergleich zu vielen anderen Bundesländern davon charakterisiert, dass wir hier ganz, ganz viel Kiefer haben. Konkret auf 68% der Fläche haben wir noch die sogenannte gemeine Kiefer stehen, die hier auf sehr nährstoffarmen Standorten stockt, auf sehr trockenen Standorten. Und die Kiefer konnte damit in den letzten Jahren sehr gut umgehen. Insofern war sie eine Baumart, die hier lange wirklich gut ihren Zweck erfüllt hat. Denn das sind ja stark menschengeprägte Wälder. Das ist nicht das, was hier ursprünglich mal als Wald gestanden hätte. Führt aber eben dazu, dass die Risiken in diesen Wäldern besonders stark zum Tragen kommen. Beim Tree4Projekt geht es darum, wie können wir den europäischen Wald zukunftsfähig machen, gerade unter dem Aspekt des Klimawandels. Wie können wir auf regionale Anforderungen eingehen und wir wollen hier dann praxisorientierte Lösungen für Europa entwickeln. Der Workshop heute im Landesministerium soll dazu dienen, verschiedene Interessensgruppen zusammenzubringen, die Forschung von der Forstwirtschaft, die Anwendung, dann auch die Politikberatung. Wir fokussieren uns nicht auf ein Klimaszenario, sondern wir versuchen dann Strategien zu entwickeln, die wir heute anwenden können, obwohl wir noch gar nicht so genau wissen, wie es in Zukunft aussehen wird. Mit den Modellen können wir jetzt simulieren, was passiert, wenn wir jetzt einen Wald stilllegen, was passiert, wenn wir da folgende Arten von Bäumen pflanzen und was hat das für Auswirkungen auf zum Beispiel Holzproduktion, auf den Wasserzyklus, auf den Kohlenstoffkreislauf. Grundsätzlich haben sämtliche Ökosystemleistungen eine mehr oder weniger gleichrangige Bedeutung. Es kann örtlich etwas variieren. Es zeigt sich aber, dass aufgrund der Dürresituation in den letzten Jahren, die sich ganz stark verschärft hat, vor allem das Thema Wasserverfügbarkeit, Landschaftswasserhaushalt sich mehr in den Vordergrund stellt. Die Trockenheit macht Bäume vor allen Dingen auch dafür anfälliger, dass andere Schadfaktoren zum Tragen kommen. Also zum einen sind das dann Insekten, die bevorzugt an den Nadeln der Kiefer fressen. Zum anderen führt es dazu, dass Bäume in den trockenen Phasen waldbrandgefährdeter sind. Also meistens haben wir ein Zusammenspiel verschiedener Faktoren. Brandenburg möchte sich industriell entwickeln und dafür sind wir maßgeblich auf Wasserreserven angewiesen, die allerdings in den letzten Jahren stark geschwunden sind. Auch wenn es jetzt hier heute regnet, in Brandenburg wird es auch immer trockener. Das wird sich wahrscheinlich noch verschlimmern mit den nächsten Jahrzehnten. Auch Waldbrände sind eine immer größere Gefahr. Was können wir hier machen, um da vielleicht entgegenzuwirken? Wälder sind grundsätzlich wirklich multifunktionale Ökosysteme. Also wir haben den Vorteil, dass ein, ich sag mal, halbwegs gut gemischter, strukturierter Wald tatsächlich viele Leistungen erbringt. Dafür sind Wälder eigentlich ganz schön toll. Eins, was der Wald definitiv nicht kann, ist, unsere fehlenden Klimaschutzbemühungen in anderen Sektoren auszugleichen. Wir haben lange gehofft, dass der Wald die Emissionen aus den anderen Sektoren kompensieren kann. Und wir sehen jetzt, dass er das, weil er selber zum Opfer des Klimawandels wird und wir uns auf diesem Narrativ, der Wald wird uns schon den Arsch retten, ich sage das jetzt wirklich mal so drastisch, nicht mehr ausruhen können. Wenn wir möchten, dass der Wald weiterhin diese anderen Leistungen für uns bringt, dann müssen wir uns wirklich für den Wald einsetzen. Und das Beste, was wir machen können, ist wirklich Emissionen runter. Denn jedes halbe Grad zusätzlich, was wir haben, macht den Bäumen hier zu schaffen. Ein ganz schwerwiegender Zielkonflikt ist der Grad der Anpassung unserer Wälder an den Klimawandel und die Geschwindigkeit, in der wir die erreichen. Hierzu brauchen wir einen großen Anteil an Naturverjüngung, gleichzeitig die Etablierung neuer Baumarten, die hier klimastabiler sind. Und wir müssen die Situation mit den Wildbestandeshöhen auch in den Griff bekommen, denn dieser ist vielerorts ein ganz, ganz großes Hemmnis. Was wäre denn, wenn wir 20% des Waldes, wenn wir jetzt einfach mal sagen, da nutzen wir gar nichts mehr, wie viel Holz würden wir denn dann einbüßen, für wie viel mehr an Biodiversität denn eigentlich? Dann, glaube ich, ist die Forschung und diese Modellierung besonders hilfreich. Ich bin froh, wenn das jetzt, ich sag mal, der Anfang von einem Dialogprozess ist und wir im besten Fall hier das Brandenburger Ministerium und auch der Landesbetrieb am Ende wirklich 2, 3 Szenarien haben, mit denen wir dann hier auch wirklich Forstpolitik für morgen mit auf den Weg bringen können. Also solche Modellvorhaben sind natürlich für die Politik sehr interessant, weil sie die Vielzahl an möglichen Alternativen ordnen, wissenschaftlich auswerten, nach Wahrscheinlichkeiten beurteilen und damit können wir aus dieser großen Datenfülle mögliche Zukünfte ableiten beziehungsweise einen Rahmen festlegen, in dem wir politische Entscheidungen steuern können. Wie können wir gewährleisten, dass der Waldumbau tatsächlich funktioniert? Welche Szenarien sind überhaupt relevant hier in der Region Brandenburg? Was sind die Ökosystemleistungen, die hier eine Rolle spielen? Da gab es viele, viele interessante Punkte, die wir dann auch jetzt versuchen, in unsere Modelle und in die Optimierung mit einfließen zu lassen, damit das auch eben für diese Region
von Relevanz ist.